Ich treibe dabei einen Job, morgen, 16 Uhr, Prosi. Hallo, ich hab den größer, ich spreche es aus. Pirat. Verflucht, sagst du Pirat der Riemen wäre. Monsterst du's mögst, ich verfolge, und dein Leid sich verliere. Hier ist mir niemals statt, mein guter Lach. Hier gibt's nur Monster. Und dieser Fluch, mein lieber Held, macht dich berühmt in meiner Welt.